Bleib! Es gibt gute Neuigkeiten. Du hast doch jetzt Chemo. Nein, die ist vorbei. Nimm dir ein Taxi, Tilde. Und lass dir eine Quittung geben. Was für ein mieses Schwein, hm? Das ist doch eine Frechheit, oder? Dem sollte man einen richtigen Denkzettel verpassen. Verdammt! Haben Sie keine Augen im Kopf? Sie müssen schon gucken. Sind Sie betrunken? Nein, bin ich nicht. Was stimmt da nicht mit Ihnen? Nichts. Meine Tochter heiratet nur in Italien. Mein Sohn heiratet ebenfalls in Italien. Ich bin Philipp. Ida. Hallo! Hallo. Hallo, Mamelein. Da ist Papa. Hallo, mein Gäuschen. Das ist doch die erste Buchhaltung. Drama. Hallo und danke, dass ich so kurzfristig noch mitkommen durfte. Es wird bestimmt ganz toll. Ich liebe Italien. Das gute Essen, den Wein, die Romantik. Du nicht? Nein. Vielleicht möchte er lieber allein sein. Quatsch, wer ist denn schon gern allein? Mama? Was denn? Du siehst toll aus. Ach, Quatsch. Hallo. Hallo. Hübsch. Danke. Prost. Prost. Leif. Ja, runter. Naja, immer dreht sich alles nur um dich. Du hast ja keine Ahnung, wie wunderschön du bist. Du bist zur... Wieso hast du das gerade gemacht? Ich weiß es nicht. Die Zitrone ist meine Lieblingsfrucht. Eine Welt ohne sie wäre für mich unvorstellbar. Jetzt sitzt sie schon über sechs Minuten hier und du hast noch keine einzige Gemeinheit von dir gegeben. Das Schweigen hat etwas Magisches. Favoriten von beiden! Ess eine, die Schicht nach Liebe! das ist одно. ousseuch. desамkanischerhautest. Die junge Jasper ist.